Du stehst gerade unter der Dusche. Genau jetzt. Und ohne es zu merken, streitest du dich mit deinem Chef. Einem Chef, der gar nicht da ist. Über ein Thema, das noch nicht mal existiert. Du gewinnst natürlich. Du findest die perfekte Antwort. Die dir im echten Leben nie eingefallen ist. Und was, wenn ich dir sage, dass dieser kleine Moment, dieses Ding, das du machst, ohne überhaupt darüber nachzudenken, viel mehr über dich verrät, als jeder Persönlichkeitstest, den du je im Internet gemacht hast. Das hat einen Namen, das hat einen Mechanismus. Und in den nächsten Minuten wirst du verstehen, warum dein Gehirn das tut, warum manche Menschen es 10-mal am Tag machen und andere fast nie, und was das eigentlich über die Art verrät, wie du, im Grunde mit allem umgehst. Also, passiert dir das? Dieses imaginäre Gespräch unter der Dusche, im Auto, kurz bevor du einschläfst? Wenn ja, bleib dran, denn was jetzt kommt, wird dich wahrscheinlich ein bisschen unruhig machen. Okay, der offizielle Name dafür ist Conversational Internal Speech, also innerer Gesprächsdialog. Ein Mechanismus, bei dem dein Gehirn Austausche simuliert, die nie stattgefunden haben. Nicht einfach nur nachdenken, wirklich nachspielen. Mit Repliken, Tonfall, manchmal sogar mit Gestik. Und das ist überhaupt nicht selten. Eine Studie hat Hunderte von Menschen über mehrere Wochen begleitet und sie einfach gebeten, jedes Mal zu notieren, wenn das passiert. Ergebnis? Fast jeder macht das. Der eigentliche Unterschied liegt in der Häufigkeit und im Inhalt. Es gibt 2 große Kategorien dieser imaginären Gespräche. Die erste ist die Rache. Du spielst einen Streit nochmal durch, den du verloren hast. Du findest endlich den perfekten Satz, der alles verändert hätte. Das Problem? Dieser Streit ist längst vorbei, manchmal seit Jahren. Und dein Gehirn spielt ihn trotzdem immer wieder durch. Wieder und wieder. Die zweite Kategorie ist die Vorbereitung. Du bereitest ein Gespräch vor, das noch gar nicht stattgefunden hat. Eine Kündigung, eine Trennung, ein „Ich liebe dich“, das du nie über die Lippen gebracht hast. Du übst, du passt an, du fängst nochmal von vorne an. Und hier wird es interessant. Diese beiden Mechanismen kommen nicht aus derselben Ecke deines Kopfes. Die imaginäre Rache hängt mit etwas zusammen, das Psychologen Rumination nennen. Vereinfacht gesagt, akzeptiert dein Gehirn nicht, dass ein Ereignis abgeschlossen ist, solange es keine befriedigende Lösung gefunden hat. Also sucht es weiter, immer weiter. Das Problem ist nur, diese Suche endet nie wirklich, weil die reale Situation längst vorbei ist. Du kannst kein Spiel gewinnen, das es nicht mehr gibt. Die vorausschauende Vorbereitung ist etwas anderes. Dabei versucht dein Gehirn, Unsicherheit zu reduzieren. Vor einem stressigen Moment simuliert es mehrere mögliche Versionen, damit dich am eigentlichen Tag nichts komplett überrumpelt. Das ist eigentlich eine ziemlich clevere Strategie. Das Problem ist nur, wenn du zu oft übst, kannst du am Ende mehr Angst vor dem echten Gespräch haben als vorher. Also, eine Frage an dich, und ich möchte wirklich, dass du sie in den Kommentaren beantwortest, nicht nur in Gedanken. Bist du eher der Typ, der Rache durchspielt, oder der ein bevorstehendes Gespräch immer wieder übt? Schreib einfach Rache oder Vorbereitung in die Kommentare. Ich meine das ernst. Ich werde die Antworten lesen und ich glaube, du wirst überrascht sein, wie viele Leute in deiner Kategorie sind. Jetzt kommt der Teil, der dich wahrscheinlich noch mehr betreffen wird. Menschen, die das sehr häufig machen, haben oft eine Gemeinsamkeit. Sie sind in einem Umfeld aufgewachsen, in dem sie nicht wirklich das Recht hatten, im Moment zu sagen, was sie dachten. Nicht unbedingt ein hartes oder gewalttätiges Umfeld. Manchmal einfach eines, in dem es nicht akzeptiert war, sofort Widerspruch zu äußern. Nicht gefördert. Und dein Gehirn vergisst dieses Bedürfnis, sich auszudrücken, nicht. Es findet nur einen anderen Moment dafür. Später. In deinem Kopf. Unter der Dusche. 3 Jahre später. Das ist kein Fehler. Das ist eine Anpassung. Dein Gehirn hat einen Weg gefunden, das zu verarbeiten, was es im Moment nicht sagen konnte. Aber hier ist die eigentliche Falle. Wenn dieses imaginäre Gespräch zum Ersatz für das echte Gespräch wird, statt nur eine Vorbereitung zu sein, dann bleibst du stecken. Du spielst es immer wieder durch, aber nichts wird je wirklich geklärt,
weil die einzige Person, die diese perfekte Version von dir hört, du selbst bist. Also, was macht den Unterschied zwischen jemandem, der das auf gesunde Weise nutzt, und jemandem, der darin stecken bleibt? Es ist eigentlich einfach, aber nicht leicht. Menschen, denen es damit gut geht, nutzen das imaginäre Gespräch wie einen Entwurf. Sie bereiten sich vor, testen Worte und führen das Gespräch dann wirklich, in echt, mit der echten Person. Bei Menschen, die stecken bleiben, wird das imaginäre Gespräch zum Endpunkt. Es ersetzt das Echte, endgültig. Und der eigentliche Test ist ehrlich gesagt dieses letzte Mal, als du einen Streit in deinem Kopf durchgespielt hast du ihn irgendwann der echten Person gesagt? Oder ist er einfach für immer in deinem Kopf stecken geblieben? Wenn du darauf eine Antwort hast und du denkst, dass es jemand anderem helfen könnte, der sich in diesem Video wiedererkennt, dann lass ein Like da. Das hilft dem Video wirklich, mehr Leute wie dich zu erreichen. Und wenn du zu den Menschen gehörst, die das sehr oft machen, du bist nicht kaputt. Du bist nicht komisch. Dein Gehirn versucht nur, etwas zu Ende zu bringen, das es im Moment nicht zu Ende bringen konnte. Die eigentliche Frage ist nicht, wie du damit aufhörst, sondern wie du irgendwann diese Wiederholung in ein echtes Gespräch verwandelst. Abonnier den Kanal, wenn du mehr solche Videos willst, über das, was wirklich in deinem Kopf passiert, ohne dass du es merkst. Bis zum nächsten Mal.